Dieses zu erwerbende gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Rüdersdorf. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 890 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 255 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 249.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.